Dankeschön. Henry, man weiß nie. Ja, ich bin Afghanin. Walaikum Salam. Danke, Alem. Ich küsse dein Herz. Yes, I'm Afghan. Danke, Parock. Dankeschön. Viel Glück. Ich esse gern Reis, ja. Aber ich esse eigentlich alles gern Reis. Ich bin nicht so wählerisch. Gute Nacht, Alex. Aber bravo, vielleicht. Vielleicht sieht man sich ja. Nein, ich arbeite nicht im Krankenhaus. Ich komme aus Frankfurt. Ja, ich habe nur zwei Prozent, aber ich habe mein Ladekabel geholt, damit ich länger für euch da bin. Danke, Skandal. Moselstraße. Moselstraße. Ja, meine Lippen sind echt. Ja, ich kenne das. Ja, ich kenne das. Ich bin nie vão mal durch Frankfurt. Ja, ich habe noch Verrankungen. Joey Stephanie. Was kennst du denn für Straßen? Danke, Enes. Alan, danke für die Geschenke. Guten Abend, Mohamed. Guck mal, Flocke, ich liebe dich auch. Leute, es regnet so krass und der Wind geht so krass. Ich glaube, ich werde krank. Ich bring's dir bei. Nein, ich habe keine Verwandte in Düsseldorf. Warum muss ich falsch sie beibringen? Hat mir Dankeschön. Ich weiß auch nicht, warum man lustig wird. Okay. Danke fürs folgende Tanzen. Danke, Papa. Ich komme aus Frankfurt. Aus Frankfurt. Ich habe nicht wirklich ein Traumauto. Wichtig ist nur A nach B und du hast ein Auto. Ich bin Afghanin. Wenn wir unsere Eltern darüber reden, warum ist es dann noch Zwang? Es kommt doch von uns und nicht von unseren Eltern. Ich bin 26. Gute Nacht, Maya. Achso, die sollen uns zwingen mit unserem Verständnis. Ja, ich bin in Deutschland geboren. Ich habe einen deutschen Pass. Wer will einen deutschen Pass? Hey, Leute. Ich gebe dir unbefristet. Ich bin 26. 20. Hey, David. Hey, Asher. Wie findet ihr? Ja. Ja, die schläfen. Die Hauptgrüße zurück aus Frankfurt. Gut. Danke, Oma. Danke für die Rosen. Danke, Oma. Ich weiß auch nicht. Darabmit. Ich weiß nicht.